Komm schnell ans Fenster! Dort draussen ist er wieder. Siehst du dort hinten? Bist du sicher, ist der gleich? Ja, ich kenne ihn am buschigen Schwanz. Wie ein Fuchsschwanz sieht er aus. Und am Ende hat es noch ein bisschen Weiss drin. Ich mache eine Wette, der gehört niemandem. Meinst du? Der ist doch einfach von die Hause fortgelaufen. Der gehört doch ganz sicher jemandem. Weisst, Hunde, die umeinander strielen, sind nämlich nicht erlaubt im Park. Und wenn er einer wäre, dann hätte die Polizei schon längstens abgeholt. Ja, wo tun sie denn so Streuner ran? Vermutlich ins Tierheim. Und dann sucht man für sie ein neues Zuhause. Und was ist, wenn niemand so einen Hund will? Ja, dann ist nicht so gut. Aber komm, Lukas, schau mal, jetzt noch so viel Lego auf dem Tisch. Mach nicht Tüschi bitte, ich will noch was fischen. Lukas. Lukas. Hey, Lukas. Ja, was ist? Merci, wo bist du mit deinen Gedanken? Irgendwo, glaub ich, weiter weg. Hey, nur beim Hund. Er ist so ein Herziger mit den Schlappohren und einem buschigen Schwanz. Ich finde ihn ein bisschen dünn und verloset. Ja, weil ihm halt niemand schaut und weil er immer ganz allein ist. Komm, jetzt essen wir zuerst mal zum Morgen und dann ist Zeit zum Gehen.